In den letzten Videos habe ich viel über Barrierefreiheit gelernt. Was mir jetzt aufgefallen ist, dass die Schriftart dabei keine Rolle spielt. Muss ich dabei auch irgendetwas beachten? Ja, Kai, es gibt gut lesbare und es gibt schlechter lesbare Schriften. Dazu können wir uns auch gerne mal die Kriterien angucken, wie man das beurteilen kann. Das ist leider ein Problem bei dem Barrierefreiheitsassistenten von PowerPoint bzw. Office, dass der auf die Lesbarkeit der Schriften nicht eingeht. Da musst du als Folienersteller also so ein bisschen Hintergrundwissen haben. Und wir hatten hier ja schon die Farben optimiert und dafür gesorgt, dass die weiße Schrift auf dem blauen Hintergrund besser lesbar ist. Aber generell ist das eine Schriftart, die nicht gut lesbar ist. Und lass uns mal schauen, was man da machen könnte. Ich habe dir hier mal auf der linken Seite verschiedene Schriftarten zusammengestellt. Unsere Standardschriftart dieser Präsentation ist Calibri. Darunter siehst du Arial, die auch immer gerne genommen wird, und Aptos, den neuen Standard von PowerPoint. Die Garamond als viertes würde ich sehr gerne nehmen, falls ich mal irgendwann einen Roman schreibe. Aber für einen Bildschirm ist die nicht so gut geeignet, ebenso wie die Times New Roman. Darunter siehst du nochmal die Zierschrift, die wir auf der vorigen Folie hatten. Und wir sehen, dass die in dieser kleineren Schriftgröße fast überhaupt nicht lesbar ist. Und als letzten beiden habe ich nochmal zwei andere Zierschriften. Auch da, denke ich, sieht man gewisse Probleme. Wenn wir uns die Schriftgröße ansehen, auf der rechten Seite sehen wir natürlich auch, je kleiner die Schrift wird, desto schwerer lesbar ist sie. 14 Punkt sollten wir auf PowerPoint-Folien nicht unterschreiten. 18 bis 20 Punkt ist auf sehr vielen Folien besser geeignet. Und wir können uns jetzt mal die Kennzeichen im Einzelnen ansehen. Ich würde also für PowerPoint-Folien immer auf eine serifenlose Schrift zurückgreifen, wie die Calibri zum Beispiel. Die ist auf dem Monitor besser lesbar. Serifen sind diese kleinen Füßchen, siehe zum Beispiel bei der Times New Roman als Beispiel daneben. Dann würde ich auf offene Buchstaben achten. Das ist bei der Calibri der Fall. Du siehst, dass sowohl bei dem C als auch bei dem E der Abstand zwischen den beiden Enden des Bogens sehr groß ist. Bei der Arial ist es deutlich kleiner. Deshalb kann man bei der Arial zum Beispiel diese beiden Buchstaben bei kleiner Schriftgröße mit einem O verwechseln. Dann wünsche ich mir eine hohe X-Höhe, also eine hohe Höhe der Kleinbuchstaben im Vergleich zur Gesamtbuchstabenhöhe. Auch das trägt zur Lesbarkeit bei. Ich sehe im Moment bei sehr vielen Designern, dass die Light-Schriftarten bevorzugen, wo die Strichstärke dünner ist, zum Beispiel bei der Calibri Light oder auch bei Light-Schriftschnitten vieler anderer Schriftarten. Auch das ist auf dem Monitor schlechter lesbar, weil ja für die schmalen Striche weniger Pixel zur Verfügung stehen. Ich würde also in der Regel auf die normale Calibri zugreifen und wir sehen auch bei einer Schriftart wie der Garamond, die sehr breite und sehr schmale Schriften in einem Buchstaben kombiniert, dass da die schmalen Teile oft kaum zu erkennen sind. Dann solltest du dir großes I, kleines l und 1 anschauen, um gut unterscheidbare Buchstaben zu finden. Die 0 und das große O sollten gut unterscheidbar sein. Die Kleinbuchstaben OCE, das ist auch der Punkt mit den offenen Buchstaben. Und bitte ein geschlossenes A und ein zweistufiges G. Die Gegensätze siehst du da rechts bei der Mangal Pro. Das A kann leicht mit dem O verwechselt werden, das G leicht mit dem P. Also diese etwas verschnörkeltere Buchstabenform ist besser unterscheidbar. Fließtexte, und dazu gehört für mich auch eine Titelfolie wie diese Willkommenfolie, sollten nicht in Zierschriften formatiert werden. Wir hatten ja schon gesehen, gerade bei kleineren Schriftgrößen ist das sehr schwer lesbar. Und als letztes, es ist zwar sehr beliebt, die Überschrift einer Folie in Großbuchstaben oder Versalien zu schreiben, aber du siehst an den 3 Beispielen rechts auch, dass das schwerer lesbar ist als die normale Schrift. Ich würde also für die PowerPoint-Präsentation immer gemischte Schrift aus Groß- und Kleinbuchstaben bevorzugen. Und wenn du diese 7 Kriterien beachtest bei der Schriftauswahl, dann sollte auch deine Folie gut lesbar sein.